أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es ging in den letzten Ansprachen um Hazrat Abu Bakr Siddiq Radhiyallahu anhu. Zum Anlass der Abschiedspilgerfahrt des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 10 Tage nach der Hijra an einem Donnerstag zur Pilgerfahrt aufbrach. Als noch 6 Tage Dhul Qadr waren. Nach einer anderen Überlieferung ging er an einem Samstag los. Hazrat Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha überliefert, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vornahm, zur Abschiedspilgerfahrt zu gehen, so sagte Hazrat Abu Bakr Siddiq: O Prophet Allahs, ich habe ein Kamel und lassen Sie mich dieses Kamel beladen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Tu dies. Es gab ein Kamel, welches der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sich teilten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm einiges an Mehl und Getreide mit und lud damit das Kamel. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu gab es seinem Diener. Hazrat Asma bint Abi Bakr überliefert: Wir brachen mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zur Pilgerfahrt los. Als wir beim Arsch ankamen, stieg der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ab und auch wir stiegen ab. Und Aisha saß an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ich saß an der Seite meines Vaters Abu Bakr. Das Gepäck des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr war auf einem Kamel bei einem Diener, wie bereits zuvor gesagt wurde. Abu Bakr wartete auf das Kamel. Der Diener kam zwar, aber sein Kamel war nicht bei ihm. Abu Bakr sagte: Wo ist dein Kamel? Er sagte: Ich habe das Kamel letzte Nacht verloren. Also Abu Bakr sagte: Wir hatten nur ein Kamel und selbst das hast du verloren. Abu Bakr wollte ihn schlagen, doch der heilige Prophet lächelte und sagte: Schau zu diesem Muhrim, was er machen möchte. Ibn Abi Rijma sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nichts außer dies sagte: Das schaut euch diesen Muhrim an, was er machen möchte. Und dabei fing er an zu lächeln. Als einige Gefährten des Propheten zusammen erfuhren, dass sein Gepäck verloren gegangen ist, kamen sie und holten ein His. His ist eine hervorragende Süßigkeit, Halwa genannt, das mit Datteln, Eiern und Butter angefertigt wird. Sie gaben es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr, der mit seinem Diener am Schimpfen war, der heilige Prophet sagte zu ihm: O Abu Bakr, sei sanftmütig.
Diese Angelegenheit ist weder in deiner noch in meiner Hand. Der Diener wollte sicherlich das Kamel beschützen, aber es ist verloren gegangen. Es passiert, schau, wir haben eine reine Mahlzeit erhalten, was von Allah geschickt wurde. Das ist dafür, was wir verloren haben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr aßen dann davon und auch diejenigen, die mit ihnen waren, bis alle satt waren. Danach kam Hazrat Safwan bin Muttal an. Er hatte die Aufgabe, hinter der Karawane hinterherzureiten. Und wie auch bei dem Ereignis von If gesagt wurde, war seine Aufgabe zu schauen, ob irgendeine Sache verloren gegangen ist. Hazrat Safwan kam und das Kamel war mit ihm. Und auf ihm lag auch Gepäck. Er nahm das Kamel mit bis zum heiligen Prophet zusammen. Der Prophet zusammen sagte zu Abu Bakr, schau, ob etwas von deinem Gepäck verloren gegangen ist. Hat Abu Bakr sagte, nur ein Gefäß, aus dem wir tranken, sonst ist nichts verloren gegangen. Der Diener sagte, ich habe das Gefäß bei mir. Hat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu überliefert, bei der Hajjatul Wida bin ich mit dem heiligen Propheten zusammen gegangen. Seine Ehefrau Hazrat Asma bint Umais radhiyallahu anha war auch mit ihm. Als sie alle am Sulhulaifa ankamen, wurde Muhammad bin Abu Bakr geboren. Sulhulaifa ist von Medina etwa 6 bis 7 Meilen entfernt. Abu Bakr kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und informierte ihn darüber, dass es zu der Geburt kam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wies an, sagen Sie zu Asma, dass sie das Ghusl, also die Waschung, durchführen soll und anschließend das Ihram für die Hajj binden soll. Hiernach soll sie alle Aktivitäten außer dem Tawaf des Baitullah durchführen, die auch andere Pilger vollziehen. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam am Tal Uswan vorbeigezogen ist, sprach er zu Hazrat Abu Bakr, Abu Bakr, welches Tal ist dies? Abu Bakr antwortete, dies ist das Tal von Uswan. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, hier sind Hazrat Hud und Hazrat Saleh auf 2 roten Kamelen, deren Zügel wie die Haut einer Dattel war, die Talbiyah sprechend für die Pilgerfahrt nach Baitul Atiq gegangen. Beide hatten ein Gewand an und ein schwarzes Tuch für den Oberkörper. Unter den Leuten der Hajjatul Wida, die Opfertiere besaßen, gehörte auch Hazrat Abu Bakr. Hazrat Abu Bakr selbst berichtet, ich habe im Hajjatul Wida gesehen, dass Suhail bin Amr auf dem Platz des Schlachtens stand und das Opfertier des heiligen Propheten zusammen in die Nähe des Propheten führte. Der heilige Prophet zusammen schlachtete es selbst und hat anschließend jene Person gerufen, die die Haare schneidet. Er zusammen hat sich danach die Haare schneiden lassen. Abu Bakr sagt, dass er dann Suhail gesehen hat, wie er das gesegnete Haar des Propheten zusammen an seine Augen gedrückt hatte. Er sagt, dass er sich erinnere, dass genau dieser Suhail bei der Sulh Hudaybiyah den heiligen Propheten zusammen daran gehindert hat, die Worte im Namen Allahs, Bismillahirrahmanirrahim, zu schreiben. Die Worte, die auf dem Vertrag geschrieben werden sollten. Abu Bakr berichtet, dass er die Lobpreisung Allahs tätigte, denn Allah leitete Suhail zum Islam. Als Gott ihn den Recht geleitet hat, hat er sich sehr stark in Aufrichtigkeit und Treue entwickelt. Über das Leiten der Gebete von Hazrat Abu Bakr in der Zeit der letzten Krankheit des heiligen Propheten heißt es, hat Aisha berichtet, der heilige Prophet hat in seiner Krankheit angewiesen, dass Hazrat Abu Bakr gesagt werden soll, dass er den Menschen das Gebet leiten soll. Hazrat Aisha sagt,
dass sie antwortete, wenn Abu Bakr an ihrer Stelle stehen wird, so wird er aufgrund des Weinens den Menschen nicht das Gebet leiten können. Daher sollten sie es zu Hazrat Umar sagen, dass er die Gebete leiten soll. Aisha sagt, dass sie es dann Hazrat Hafsa gesagt hat, dass sie es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen soll. Dass wenn Hazrat Abu Bakr an der Stelle des Propheten sallallahu alaihi wasallam steht, er aufgrund seines Weines das Gebet nicht leiten könne. Daher soll Hazrat Umar gesagt werden, dass er das Gebet leiten soll. Hazrat Hafsa handelte auch dementsprechend und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er war auch dabei unzufrieden, bleibt ruhig, ihr seid wie die Frauen zu der Zeit von Yusuf. Sagt es Abu Bakr, er soll die Gebete leiten. Bei der Krankheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor seinem Tod hat Hazrat Bilal, als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu einmal abwesend war, zu Hazrat Umar gesagt, dass er das Gebet leiten soll. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seinem Haus die Stimme von Hazrat Umar hörte, fragte er, wo ist Abu Bakr? Allah und den Muslimen missfällt es, dass außer Abu Bakr jemand das Gebet leitet. Dann wurde Hazrat Abu Bakr gerufen. Er kam an, als Hazrat Umar radhiyallahu anhu bereits das Gebet geleitet hatte. Jener hat während der gesamten Zeit der Krankheit des Propheten sallallahu alaihi wasallam bis zu seinem Tod hat Abu Bakr das Gebet geleitet. Aisha radhiyallahu anha berichtet, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat während seiner Krankheit Abu Bakr angewiesen, das Gebet zu leiten. Deswegen hat Abu Bakr das Gebet geleitet. Urwa berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam während seiner Krankheit etwas Minderung bei seiner Krankheit verspürte. Daher so sehr, dass er nach draußen kam und sich zur Moschee begab. Der Prophet sah, dass Hazrat Abu Bakr in der Moschee als Vorbeter den Menschen das Gebet leitete. Als Hazrat Abu Bakr den Propheten bemerkte, schritt er zurück. Daraufhin gab der Prophet ihm ein Zeichen, an seinem Platz zu bleiben. Der heilige Prophet hat sich neben Hazrat Abu Bakr hingesetzt und hat mit Hazrat Abu Bakr das Gebet verrichtet und die Menschen haben hinter Hazrat Abu Bakr das Gebet verrichtet. Dies war eine Überlieferung aus Sahih Bukhari. Eine weitere Überlieferung aus Sahih Bukhari besagt, dass Anas bin Malik überliefert, dass Abu Bakr hat während der Krankheit des Propheten zusammen, die auch zu seinem Tode führte, das Gebet geleitet, bis der Montag antraf und die Menschen in Reihen aufgestellt waren für das Gebet. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam entfernte das Tuch von seiner Unterkunft. Er schaute uns an und in diesem Moment stand er aufrecht, als würde sein gesegnetes Gesicht eine Seite aus dem Koran sein. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam war glücklich und lächelte und wir dachten, dass aufgrund dessen, dass wir den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen haben und aufgrund der Freude, die wir spüren, wir in eine Prüfung geraten werden. Zu dieser Zeit wandte sich also Abu Bakr nach hinten, um sich in die Gebetsreihe zu begeben, weil er dachte, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam gekommen sei, um das Gebet zu leiten. Doch der Prophet sallallahu alaihi wasallam machte ein Zeichen, dass er das Gebet zu Ende beten soll und zog wieder sein Tuch zu. Er schob das Tuch wieder vor und genau an diesem Tag ist der Prophet zusammen gestorben. Also Muslimat schreibt über die erste Überlieferung. Also Aisha berichtet, dass der Prophet zusammen erkrankte. Aufgrund dessen, weil sein Körper immer schwächer wurde, konnte er das Gebet nicht leiten. Deshalb wies er Abu Bakr an, das Gebet zu leiten. Als Abu Bakr anfing, das Gebet zu leiten, erholte sich der Prophet zusammen etwas und ging für das Gebet hinaus. Und Aisha berichtet, dass nachdem der Prophet zusammen Abu Bakr angewiesen hatte, das Gebet zu leiten, fühlte er sich kurze Zeit später etwas besser und ging hinaus, um das Gebet zu verrichten. Zwei Männer stützten ihn dabei. Aisha berichtet, dass zu dieser Zeit ich dies bildlich vor meinen Augen habe, dass aufgrund der starken Schmerzen die Füße des Propheten zusammen auf den Boden schleiften. Als Abu Bakr ihn sah, beschloss er zurückzutreten. Als der Prophet zusammen diese Absicht mitbekam, machte er durch ein Handzeichen klar, dass er auf seinem Platz stehen bleiben soll. Dann wurde der Prophet zusammen zu Abu Bakr gebracht und er setzte sich zu ihm. Danach fing der Prophet zusammen an zu beten und Abu Bakr richtete sich nach ihm und fing an, auch zu beten. Die anderen Menschen folgten Abu Bakr.
über den Tod des heiligen Propheten zusammen heißt es, Urwa bin Zubair berichtet von der Frau des heiligen Propheten Aisha, dass Hazrat Abu Bakr in Sunnah war, als der heilige Prophet verstarb. Sunnah ist ein Dorf. Als die Menschen die Nachricht über den Tod des Propheten erhielten, stand Hazrat Umar auf. Hazrat Abu Bakr war ja nicht vor Ort gewesen. Und Hazrat Umar sagte, bei Allah, der Prophet ist nicht verstorben. Als Aisha berichtet, Hazrat Umar sagte, dass ich diesen Gedanken im Herzen hatte, dass Allah mich sicherlich aufstehen lassen wird, damit ich die Hände und Füße mancher Menschen trenne. Währenddessen traf Hazrat Abu Bakr ein. Er nahm das Tuch vom Gesicht des Propheten zusammen, küsste ihn auf seine Stirn und sagte, meine Eltern seien für sie geopfert. Sowohl im Leben als auch im Tod sind sie rein. Ich schwöre bei dem, in dessen Händen mein Leben liegt. Allah wird sie niemals zweimal sterben lassen. Also Abu Bakr ging raus und sagte, O Schwörer, warte. Also er sagte sich zu Hazrat Umar. Als Abu Bakr etwas sagen wollte, setzte sich Hazrat Umar hin. Abu Bakr lobpreiste Allah und sagte, Schaut, jene, die nach Mohammed fragen, seid gewiss, dass er nun verstorben ist. Und jene, die nach Allah fragen, seid gewiss, dass Allah lebendig ist und niemals sterben wird. Dann rezitierte Abu Bakr den Vers, wahrlich, du wirst auch sterben und auch sie werden sterben. Mohammed ist nur ein Gesandter. Vor ihm sind Gesandte dahingegangen. Wenn er nun stirbt oder getötet wird, werdet ihr umkehren auf euren Fersen? Und wer auf seinen Fersen umkehrt, der fügt Allah nicht den mindesten Schaden zu. Und Allah wird die Dankbaren belohnen. Die Überlieferer berichtet, dass die Menschen daraufhin so sehr weinten, dass man die Schnappatmungen hören konnte. Also Ibn Abbas sagte, bei Gott, es fühlte sich für die Menschen so an, als würden sie erst in diesem Moment erfahren, dass Allah diesen Vers auch offenbart hatte. Die Menschen hörten diesen Vers und jeden, den ich danach traf, rezitierte diesen Vers. Der Überlieferer berichtet, dass Said bin Musayyib ihm berichtet hatte, dass Hazrat Umar gesagt hat, bei Allah, als ich hörte, wie Hazrat Abu Bakr diesen Vers rezitierte, wurde ich so ängstlich, dass es mir schwer fiel, meine Füße unter Kontrolle zu halten. Ich fiel zu Boden. Als ich diesen Vers hörte, realisierte ich, dass der heilige Prophet verstorben ist. Dann Abdullah bin Umar berichtet, dass Abu Bakr an Hazrat Umar vorbeiging. Hazrat Umar sagte dabei, dass der heilige Prophet nicht verstorben ist und dass er so lange nicht sterben wird, bis Allah die Heuchler tötet. Hazrat Abdullah bin Umar sagt, dass die Gefährten sich darüber erfreuten und ihre Köpfe erhoben. Abu Bakr sagte, O du Mann, wahrlich, der Prophet ist verstorben. Er sagte zu Hazrat Umar, wahrlich, der Prophet ist verstorben. Hast du nicht etwa gehört, dass Allah sagt, wahrlich, auch du wirst sterben und auch sie werden sterben. Wir gewährten keinem Menschenwesen vor dir immerwährendes Leben. Dann stieg Abu Bakr auf das Podest und hielt eine Ansprache.
In der Auslegung dieser Überlieferung sagt Hazrat Abdullah Qurtubi, dies ist ein sehr großer Beweis für den Mut von Hazrat Abu Bakr. Denn die oberste Grenze von Mut und Tapferkeit ist dann erreicht, wenn man trotz schwerer Stunde mit vollem Herzen standhaft bleibt. Für die Muslime war keine Stunde schwieriger als der Tod des Propheten zusammen. Zu dieser Stunde stach sein Mut und sein Wissen heraus. Sein Mut zeigte sich, indem er die Trauer überwand. Der Koranvers, welchen er auslegen wollte, zeugte über sein Wissen. Also Muslim radhiyallahu anhu berichtet, in den Hadith und Geschichtsbüchern steht das Ableben des heiligen Propheten zusammen, dass dies einen solchen Einfluss auf die Gefährten hatte, dass diese nervös wurden. Manche konnten weder reden noch richtig laufen. Einige verloren ihren Verstand und anderen waren so überwältigt von dieser Trauer, dass sie einige Tage danach gestorben sind. Diese Trauer hatte auch Umar solch einen Einfluss, dass dieser die Nachricht vom Ableben des heiligen Propheten nicht akzeptierte. Er stellte sich mit gezogenem Schwert hin und sagte, dass er jeden, der behauptet, der Prophet sei verstorben, nach 40 Tagen zurückkehren werde, dass er ihn töten würde. Und er dann jeden, der ihn beschuldigt hat, und die Heuchler töten und kreuzigen werde. Er beharrte mit solch einer Wucht auf seinen Standpunkt, dass keiner der Gefährten sich traute, seinen Standpunkt zu widersprechen. Die Bekanntmachung also Umars sehend, dachten sich einige, dass sein Standpunkt der richtige sei, dass der heilige Prophet nicht verstorben sei. Freude breitete sich auf ihre Gesichter aus. Auf ihren Gesichtern breitete sich die Freude aus. Entweder ließen manche ihre Köpfe hängen oder manche ihre Köpfe aus Freude aufrecht erhalten. Einige weise Gefährten erkannten, die Situation und schickten einen Gefährten zu Abu Bakr, damit dieser ihn zurückhole, da Hazrat Abu Bakr zu einem Dorf in der Nähe Medinas ging. Als es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zwischendurch besser ging, er ging gerade los, als er Abu Bakr sah, wie er zurückkehrte. Als der Gefährte, der ihm Kunde geben sollte, Abu Bakr sah, schossen ihm sofort die Tränen in den Augen. Er konnte seine Trauer nicht verbergen. Abu Bakr verstand sofort, ob der heilige Prophet verstorben sei. Der Gefährte sagte, dass Umar jedem, der behauptet, dass der Prophet verstorben sei, drohe, seinen Kopf mit dem Schwert abzutrennen. Daraufhin ging Abu Bakr in das Haus des Propheten. Er hob das Grabtuch vom Körper des Propheten zusammen an und vergewisserte sich, ob dieser wirklich verstorben sei. Die Trauer über den Abschied von seinem Geliebten ließ Tränen bei ihm aufblitzen. Er bückte sich hinunter und küsste seine Stirn. Er sagte, bei Gott, Allah wird den Tod nicht zweimal über sie bringen. Dein Tod hat einen Schaden verursacht, welcher kein Tod eines jeden Propheten vor dir verursacht wurde. Keine Eigenschaft kann deine Person beschreiben und deine Glorie ist so erhaben, dass kein Ausdruck der Trauer den Abschied leichter machen kann. Wenn das Abwenden deines Todes in unsere Macht läge, so würden wir unsere Leben opfern, um dieses abzuwenden. Nachdem er das sagte, legte er das Tuch wieder über den Propheten zusammen und begab sich an dem Ort, wo Umar die Gefährten versammelt hatte und ihnen sagte, dass der heilige Prophet nicht verstorben sei und lebe. Dort angekommen, sagte er zu Umar, dass er still sein soll. Er hörte jedoch nicht auf ihn und redete weiter. Daraufhin verkündete Abu Bakr ein wenig abseits zu den Leuten, dass der heilige Prophet tatsächlich verstorben sei. Die Gefährten verließen Umar und versammelten sich um Abu Bakr. Schlussendlich kam auch Hazrat Umar, um ihre Worte zu lauschen. Abu Bakr sagte,
innaka mayyitun innaka mayyitun wa innahum mayyitun ya ayyuhan nasu man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mata wa man Der kana Prophet Sassam war auch nur ein Prophet und vor ihm sind Gesandte dahingegangen. Wenn er nun stirbt oder getötet wird, werdet ihr umkehren auf euren Fersen? Und wer auf seinen Pferden umkehrt, der fügt Allah nicht den mindesten Schaden zu. to kya tum log apni एड़ियों के बल फिर जाओगे Und Allah wird die Dankbaren belohnen. O Leute, jener, der den heiligen Propheten Sassam anbeten soll, wissen, dass dieser gestorben ist. Jener, der Allah anbetet, soll wissen, dass Allah lebendig ist und nicht sterben kann. Als Hazrat Abu Bakr beide Verse vortrag und sagte, dass der Prophet Sassam nun verstorben sei, erkannten die Gefährte die Wahrheit und fangen an, fassungslos zu weinen. Also Abu Bakr selbst sagt, तो सहाबा पर हकीकत आश्कार hat Umar radhiyallahu anhu erzählt selbst, dass nachdem Hazrat Abu Bakr den Tod des Propheten zusammen mit Koranversen belegte, erschien es mir so, als wären diese zwei Verse erst heute offenbart worden. Und in meinen Knien verblieb nicht mehr die Kraft, meinen Kopf zu tragen. और मेरे घुटनों में Meine Füße zitterten und ich fiel fassungslos कदम लौट खड़ा und vom Trauer überwältigt zu Boden. सदमा से जमीन पर In diesem Zusammenhang sagt Hazrat Muslimot in Bezug auf das erste Ijma, auf den ersten Konsens der Muslime, का जो पहला अजमा है alle Gesandten vor dem heiligen Propheten zusammen sind verstorben, zu denen auch die Mosaischen zählen. कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि Als während des Ablebens des Propheten zusammen die Muslime erschraken und die Trauer für sie unerträglich wurde, zog Hazrat Umar radhiyallahu anhu in diesem Zustand der Unruhe sein Schwert und sagte, wenn jemand sagt, dass der heilige Prophet zusammen verstorben ist, werde ich ihn köpfen. तो हज़रत उमर ने इसी घबराहट में तलवार खींच ली और कहा कि अगर कोई शख्स ये कहे Der heilige Prophet zusammen ist nicht verstorben वसल्लम वफात पा रहे हैं und ist wie Moses nur hingegangen, um Gott zu besuchen und dann wird er zurückkommen. Und er wird alle Heuchler töten und dann wird er selbst sterben. तना खुदा से मिलने गए Es war also sein वापस आएंगे Glaube, और मुनाफिकों को ख़त्म करेंगे da bis zu seinem Ableben Heuchler vorhanden waren, glaubte er, dass Erzählsum nicht verstorben ist. हाँ हज़रत सल्लल्लाहु Abu Bakr, welcher sich zu dieser Zeit in einem Dorf außerhalb Medina befand, kam und ging in das Haus des heiligen Friedens zusammen. Er sah das gesegnete Leib des Propheten zusammen und erkundigte sich, ob er tatsächlich verstorben ist. Worauf er dann zurück nach draußen kehrte und dabei sagte, मालूम किया गया वाक़ई में वफात पा चुके dass Allah den heiligen Propheten zusammen keine zwei Tode geben wird, also einen physischen und zugleich einen geistigen, dass also mit seinem Ableben die Muslime irre gehen. Danach ging er direkt zur Versammlung der Gefährten und sagte zu den Leuten, ich möchte etwas sagen. Umar stand mit einem Schwert. Er stand mit der Intention, dass wenn jemand das Ableben des Propheten zusammen verkündet, er ihn auf der Stelle töten wird. Also Abu Bakr stand auf und sagte zu den Leuten die Worte, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का ऐलान किया तो मैं उसको कत्ल कर दूंगा हज़रत अबू बकर खड़े हुए और उन्होंने लोगों को वही बात की कि मन काना मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फ़इन्ना मुहम्मदन क़द माता jener, der den Propheten zusammen angebetet hat, er soll wissen, der Prophet zusammen ist nun verstorben. कि जो शख्स Und wer Allah anbetet, er soll glücklich sein, denn Allah ist am Leben und er wird niemals sterben. और जो कोई शख्स अल्लाह की इबादत करता था Dann rezitierte er den Vers aus dem Heiligen Koran, wie ich bereits vorher erwähnt habe. फिर आपने ये आयत पढ़ी कुरान करीम की जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है कि वमा मोहम्मदुन इल्ला रसूल Muhammad Sassam ist nur ein Gesandter Allahs. Vor ihm sind weitere Gesandte Allahs dahingegangen. Alle Gesandte. Wieso also sollte nicht er sterben? Wenn er nun stirbt oder getötet wird, werdet ihr umkehren auf euren Fersen und den Islam verlassen? Hat Umar sagt, या कत्ल किए जाएं तो क्या तुम लोग अपनी एड़ियों के बल फिर जाओगे Abu Bakr rezitiert diesen Vers des Korans, wodurch sich meine Augen öffneten und es mir so schien, als wäre dieser Vers soeben offenbart worden. Und mir wurde klar, dass der heilige Prophet zusammen nun verstorben ist. Und meine Füße erzitterten und ich fiel zu Boden. और मुझ पर जाहिर हो गया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु Nach Erwähnung dessen sagt Hazrat Muslimot, और मेरे पाँव कांप es gibt nur diesen einen Konsens der Sahaba, da zu dem Zeitpunkt alle Gefährten anwesend waren. In der Tat kam solch eine Stunde nie zuvor auf die Muslime, weil sich nie danach die Muslime so versammelten. Auf dieser Versammlung rezitierte Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu den Vers, क्योंकि फिर कभी मुसलमान इस तरह जमा नहीं हुए dass der Prophet nur ein Gesandter Allahs ist und vor ihm sind Gesandte dahingegangen. पढ़ी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह
So ist das Dahingehen von ihm Sassam nichts Merkwürdiges. Und alle Gefährten stimmten darüber überein. Der verheißte Messias a.s. sagt darüber, über Abu Bakr, welch großen Gefallen hat Abu Bakr dieser Umma erwiesen. Man kann ihm dafür nicht genug danken. Hätte er nicht alle Gefährten in der Prophetenmoschee versammelt und ihnen diesen Vers vorgetragen, dass alle vergangenen Propheten gestorben sind, so würde diese Umma untergehen. Denn in diesem Fall hätten die unheilstiftenden Gelehrten den Häuptlingen gesagt, dass die Gefährten auch der Auffassung waren, dass Jesus noch am Leben sei. Aber nun durch die Präsentation der lobenswerten Verse durch Abu Bakr haben alle Gefährten einen Konsens getroffen, dass alle früheren Propheten bereits verstorben sind. Vielmehr wurde über diesen Konsens Strophen verfasst. Möge Allah auf die Seele von Abu Bakr tausendfach Gnade regnen lassen. Er hatte alle Seelen vor dem Untergang bewahrt. In diesem Konsens waren alle Gefährten beteiligt. Nicht ein einziger war abwesend. Das war der erste Konsens der Gefährten und eine sehr dankenswerte Leistung. Also Abu Bakr und der verheißte Messias haben eine Gemeinsamkeit. Und dies ist wie gefolgt, dass das Versprechen Gottes im Heiligen Koran für beide galt, dass wenn ein Zustand der Furcht den Islam überkommt und die Menschen beginnen, sich vom Islam abzuwenden, dann werden sie erscheinen. So geschah es in der Zeit von Abu Bakr und in der Zeit des verheißten Messias a.s. Das heißt, in der Zeit von Abu Bakr, nach dem Tod des heiligen Propheten wandten sich Hunderte von unwissenden Menschen vom Islam ab. Es gab nur noch 2 Moscheen, in denen das Gebet verrichtet wurde. Abu Bakr festigte sie erneut auf den Islam. Genauso geschah es in der Zeit des verheißten Messias, als mehrere hunderttausend Menschen das Christentum annahmen. Beide Geschehnisse sind im Heiligen Koran erwähnt, sie sind als Prophezeiung erwähnt worden. Über das Khilafat von Abu Bakr heißt es, als die Gefährten vom Tod des heiligen Propheten erfuhren, versammelten sich die Ansar in Saqifa Bani Sada. In dieser Versammlung wurde über die Frage der Nachfolge diskutiert. Die Ansar versammelten sich um Sa'd bin Ubadah, dem Oberhaupt der Khazraj. Sa'd bin Ubadah war in diesen Tagen krank. Er sprach ausführlich über die Opfergabe der Ansar und ihren Dienst am Islam und erklärte sich als berechtigt für das Khilafat. Aber die Ansar erklärten Sa'd bin Ubadah als angemessen für das Khilafat. Die Ansar hatten noch nicht ihr Treuegelübnis abgelegt, als von ihnen jemand die Frage aufgriff, was geschehen würde, wenn die Muhajirin sein Khalifentum nicht akzeptieren würden. Daraufhin riet ein Mann, dass jeweils eine Person der Ansar und eine Person der Muhajirin das Amt des Khalifen tragen soll. Jedoch erklärte Sa'd bin Ubadah, dass dieses eine Schwäche des Stammes Banu Aus sei. Als die Ansar in Saqifa Bani Sada über das Khilafat diskutierten, waren Umar bin Khattab, Abu Ubaidah bin Jarrah und weitere angesehene Gefährten in der Masjid Nabawi beschäftigt, über die große Tragödie des Ablebens des heiligen Propheten zu sprechen. Abu Bakr, Ali und weitere Ahl-Bayt waren mit der Vorbereitung der Beisetzung des heiligen Propheten beschäftigt. Niemand war in der Verfassung, über das Khilafat zu sprechen. Sie waren auch im Unwissen darüber, dass die Ansar sich versammelt hatten, um über diese Thematik zu sprechen und jemanden unter den Ansar zum Anführer wählen wollen. Im Tabqat al-Kubra steht geschrieben, dass Umar sich zu Abu Ubaidah bin Jarrah begab und ihm sagte, strecken Sie Ihre Hand vor, damit ich Ihnen meine Treue geloben kann. Diese gesegnete Zunge des heiligen Propheten hat sie als den Amin dieser Umma erklärt. Daraufhin sagte Abu Ubaidah zu Umar, seit dem Zeitpunkt, an dem Sie den Islam angenommen haben, habe ich von Ihnen noch nie eine derart törichte Sache gehört. Wollen Sie etwa mir die Treue geloben, während unter euch Siddiq und Sani Isnan weilt, also Abu Bakr? Während diesem Gespräch wurden sie über die Versammlung der Ansar benachrichtigt. Daraufhin ließ Umar mit der Botschaft, dass es sich um etwas sehr Wichtiges handle, Abu Bakr von innen rufen. Abu Bakr lehnte es aufgrund der Vorbereitung für die Beisetzung ab, herauszukommen. Daraufhin hat Umar erneut eine Botschaft geschickt. Es ist etwas derart Wichtiges, dass Ihr Dasein
von großem Nutzen ist. Also Abu Bakr kam nach draußen und sagte, welche Sache gibt es denn, die wichtiger ist als das Fertigen des Sarges und der Totenkleider des Propheten, weswegen du mich gerufen hast? Umar sagte, wissen Sie, dass die Ansar in Saqifa Banu Sada versammelt sind und dort vorhaben, also Saad bin Ubadah zum Khalifen zu ernennen? Eine Person von denen sagte, ein Amir soll von uns sein und ein Amir soll von den Quraysh sein. Als Hazrat Abu Bakr dies hörte, ist Hazrat Abu Bakr in der Begleitung von Hazrat Umar und Hazrat Ubadah nach Saqifa Banu Sada gekommen. Dort lief noch die Diskussion. Abu Bakr, Hazrat Umar und Hazrat Ubadah haben sich zwischen ihnen gesetzt. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Umar sagt, wir machten uns auf den Weg zu den Ansar. Als wir bei ihnen in der Nähe waren, haben wir zwei rechtschaffene Männer von ihnen getroffen. Quraysh bin Said und Mu'an bin Adi. Diese beiden haben sie über die Vorhaben der Quraysh informiert. Dann haben sie gefragt, wohin geht ihr denn? Und sie sagten, wir gehen zu unseren Ansar-Brüdern. Diese beiden sagten, es ist nicht wichtig, zu diesen beiden zu gehen. Klären Sie diese Sache doch unter sich selbst. Er sagt weiter, ich sagte bei Allah, wir werden gewiss zu ihnen gehen. So gingen sie beide. Umar berichtet weiter, wir sind zu den Ansar gekommen. Ich hatte in meinem Herzen einen Vortrag vorbereitet, um diesen vorzutragen vor den Ansar. Als ich dann zu ihnen gekommen bin und hervortrat, um zu sprechen, sagte Abu Bakr zu mir, warte, bis ich zu Ende gesprochen habe. Danach kannst du sagen, was du möchtest. Dann fing dann also Abu Bakr an zu sprechen. Und all das, was ich gerne sagen wollte, hat Abu Bakr bereits gesagt. Er hat sogar mehr als dies gesagt. Die Rede, die Abu Bakr gehalten hat, so ist diese kurz gefasst. Abdullah bin Abdurrahman berichtet, dass Abu Bakr mit der Rede angefangen hat. Und nach der Lobpreisung Allahs sagte er, gewiss hat Allah zu seiner Schöpfung den heiligen Propheten als Propheten und als Aufseher seiner Gefolgschaft entsandt, damit sie Allah anbeten und seine Einheit bestätigen, obwohl diese zuvor verschiedene Götzen außer Allah angebetet hatten. Und er sagte, diese Götzen sind vor Allah für sie als Fürbitter und Nutzbringende, obwohl diese jedoch aus Steinen gemeißelt waren und aus Holz geschnitzt wurden. Dann hat Abu Bakr den Vers zitiert, sie verehren statt Allah das, was ihnen weder schaden noch nützen kann. Und sie sagen, das sind unsere Fürsprecher bei Allah. Wir dienen ihnen nur, damit sie uns Allah nahe bringen. Den Arabern missfiel diese Aussage, dass sie vom Glauben ihrer Vorväter ablassen. Abu Bakr sagte, dass nachdem er diese Verse rezitiert hat, die Aussage missfiel den Arabern, dass sie vom Glauben ihrer Vorväter ablassen sollen. So hat Allah aus dem Volk des heiligen Propheten zusammen die ersten Auswanderer für die Bestätigung des heiligen Propheten und um an den heiligen Propheten zu glauben und an seiner Seite zu stehen und um bei der Verleugnung und Verfolgung ihres Volkes gegen den heiligen Propheten zusammen auserkoren, damit sie in dieser Situation standhaft bleiben. Abu Bakr sagte, obwohl alle Leute sich gegen diese gestellt hatten und diesen Leid zugefügt hatten, aber trotz ihrer geringen Anzahl und der Tyrannerei des Volkes und ihrer feindlichen Zusammenkunft haben sie sich nie gefürchtet. Sie waren die Ersten, die auf Erden Allah angebetet hatten und an Allah und seinen Propheten glaubten. Und sie waren Freunde und Verwandte des Propheten zusammen. Und nach dem Propheten zusammen, nach dem heiligen Propheten zusammen, sind sie unter den Leuten jene, denen diese Position am meisten zusteht. In diesem Falle wird außer ein Tyrann niemand mit ihm streiten. O Stamm der Ansar, ihr seid jene, deren Tugendhaftigkeit in ihrer Religion und ihren Fortschritt im Islam nicht abgestritten werden kann.
Aufgrund der Hilfe gegenüber Allahs Religion und seines Propheten sallam, ist Allah mit euch sehr zufrieden. Und auch die Auswanderung des heiligen Propheten sallam hat er zu euch hingelenkt. Die meisten seiner Ehefrauen und Gefährten leben bei euch. Nach den ersten Auswanderern gibt es in unseren Augen niemanden wie euch im Rang. Der Amir wird von uns sein und aus euch der Wazir. Bei jeder wichtigen Thematik werdet ihr zu Rat gezogen werden. Und ohne euch wird es über wichtige Themen nicht entschieden. Abu Bakr hielt im Saqifa bin Saba eine Rede. Im 4. Halbjahr wird es folgendermaßen erwähnt, als Abu Bakr sagte, was das Khilafat anbelangt, wenn die Araber niemanden außer dem Quraysh, keinen anderen Stamm hierfür akzeptieren. Die Quraysh sind aufgrund ihres Rufes, Abstammung und ihres Landes, welches Mekka ist, die hervorragendsten hierfür. Wir sind über unser Blut mit allen Arabern verbunden, denn es gibt keinen Stamm, der nicht auf irgendeine Weise mit den Quraysh verwandt ist. Wir, die Auswanderer, sind jene, die als erstes den Islam annahmen. Wir sind die Bruderschaft des heiligen Propheten zusammen und seine Familie und seine Blutsverwandten. Wir sind die Verwandten des heiligen Propheten zusammen und jene, denen die Khilafa zusteht. Genau diese Ereignisse erwähnt, legt Imam Ahmad bin Hanbal in seiner Widmung den Charakter von Abu Bakr dar und nach dem Darlegen sagt er, dass Abu Bakr nach dem Tod des Propheten zusammen an die Muslime eine Rede hielt und den Tod des Propheten zusammen bekannt gab. Dies erwähnend, dann wird erwähnt, der Überlieferende berichtet, dass nachdem Abu Bakr die Rede gehalten hatte und den Tod bekannt gegeben hatte, eilten Abu Bakr und Umar zu Saqifa bin Saida. Bis sie dort ankamen zu den Leuten. Abu Bakr begann mit den Leuten zu sprechen und hat alles erwähnt, was bezüglich den Anzeigen im Heiligen Koran offenbart wurde und nichts ausgelassen. Und all das, was der heilige Prophet über den Vorzug der Ansar gesagt hat. Dann sagte er, Abu Bakr, wisst ihr, dass der heilige Prophet gesagt hatte, dass wenn die Leute in einem Tal laufen und die Ansar in einem anderen Tal, dann würde er im Tal der Ansar laufen. Dann sagte Abu Bakr Sa'd ansprechend, O Sa'd, weißt du noch? Du saßest, als der heilige Prophet sagte, dass die Berichtigten der Khilafat die Quraysh sein werden. Diejenigen, die fromm sein werden, werden den Frommen der Quraysh folgen und diejenigen, die sündigen, werden den Sündigen der Quraysh folgen. Sa'd sagte, sie haben recht gesagt. Wir sind die Wazir und sie sind die Umara. Also wir sind die Ratschlaggebenden und sie sind die Anführer. Diese Erwähnung wird inshallah künftig fortgeführt. Bezüglich der aktuellen Weltsituation möchte ich auch zu Gebeten aufrufen. Die Situation hat sich höchst gefährlich zugespitzt und könnte sich noch weiter verschärfen. Nicht nur ein Land, sondern viele Länder werden involviert werden, wenn es sich weiter verschärft. Und dann wird die Auswirkung über Generationen hinweg spürbar sein. Die Auswirkung des katastrophalen Resultats. Möge Allah diese Leute befähigen, Gott, den Allmächtigen, zu erkennen und nicht für die Befriedigung ihrer weltlichen Begierden mit Menschenleben zu spielen. Jedenfalls können wir nur beten, was wir auch tun, und versuchen darauf hinzuweisen, was wir ebenfalls machen. Wir machen dies seit einiger Zeit. Dennoch sollten vor allem in diesen Tagen Ahmadi sehr viel beten. Möge Allah der Allmächtige die Situation des Krieges, die verängstigenden Umstände und die Zerstörung, die solch groß sein können, welche den Mensch sich nicht einmal vorstellen kann. Möge Allah vor diesen die Menschheit beschützen. Nach dem Gebet werde ich auch ein Totengebet in Abwesenheit leisten. Dieser ist vom ehrenwerten Herr Khurshid Muhammad Shakir Murabbi Silsila. Er ist vor wenigen Tagen im Alter von 69 Jahren verstorben. Er war durch Gnade Allahs Musi gewesen. In seiner Familie kam es zu Ahmadiyyat durch seinen Opa Maulvi Karimuddin Bakhsh Sahib, der ein Gefährte des verheißten Messias zusammen war. Er hatte nach dem Bezeugen des Zeichens der Pest das Bett abgelegt. Ähnlich hatte auch der Bruder seiner Frau Fazl Bibi, Herr Haji Muhammad Abdullah,
die Ehre des Bert auf der Hand des verheißenen Messias zusammen abzulegen. Der Name von Herrn Haji Muhammad Abdullah ist in Tariq Ahmadiyyat Band 8 in der Liste der Gefährten des verheißenen Messias zusammen an der 23. Stelle vermerkt. Jedenfalls, was die Erwähnung von Herrn Khurshid Muhammad Shakir anbelangt, er absolvierte 1969 die Matric-Prüfung, circa mittlere Reife, und widmete dann sein Leben der Jamaat. Er trat in die Jamia ein, 1977 erhielt er den Shahid-Abschluss der Jamia. 1978 absolvierte er die Arabisch-Prüfung. Dann diente er zeitgleich der Jamaat. Gleichzeitig erhielt er 1987 auch den Masterabschluss in Islamwissenschaften. Er hatte die Möglichkeit, in Conakry in Guinea als Murabi zu dienen, neben weiteren pakistanischen Städten. Dort erhielt er auch ein Diplom in der französischen Sprache. Allah segnet ihn mit 6 Söhnen. Einer davon ist ein Murabi, Herr Nasser Islam. Er ist in Rawa momentan stationiert. Von 1977 bis 1991 hatte er die Möglichkeit, an verschiedenen Orten in Pakistan zu dienen. Von 1991 bis 2007 hatte er die Möglichkeit, in Sierra Leone und Guinea zu dienen. Als er von dort zurückkehrte, erhielt er die Möglichkeit, 2008 in verschiedenen Abteilungen der Büros der Anjuman zu dienen. Er hatte die Möglichkeit, als Additional Nazir Islam Shad Muqami in der Zarat Umur Amma zu dienen. Als er in Afrika war, hatten viele Leute durch ihn die Möglichkeit, die Ahmadiyyat anzunehmen. Es wurden einige Gemeinden gegründet. Er war ein sehr selbstloser und fleißiger Murabi. Es gibt auch viele glaubensstärkende Ereignisse seines Tablighs in der Praxis, über die verschiedene Leute berichtet haben, darüber, wie Allah ihnen half. Im Juli 1986 hatte er auch die Ehre, im Prozess des Kalma Tayyiba ein Gefangener auf dem Wege Allahs zu sein. Seine Ehefrau berichtet: Mein ganzes Leben kann bezeugen, dass er weder das Gebet noch das Tahajjud-Gebet jemals verpasst hat. Als er von seinen Jamati-Visiten zurückkehrte, verrichtete er trotz Erschöpfung immer das Gebet und versuchte es in Gemeinschaft zu verrichten. Auch als er aus Erschöpfung kaum laufen konnte, versuchte er stets das gemeinschaftliche Gebet in der Moschee zu verrichten. Er hatte etliche besondere Eigenschaften. Er versuchte stets die Rechte Allahs und der Mitmenschen zu erfüllen. Er war sehr gottesfürchtig, hatte eine enorme Liebe zur Khilafat, war gehorsam, bescheiden und demütig, respektierte Murabian und Amtsträger sehr. Er war sehr liebevoll zu Kindern, gutmütig, kümmerte sich auch sehr um Verwandte und Arme. Er war sehr herzlich und machte sehr gerne Tabligh. In der letzten Zeit, als sich sein Zustand verschlechterte, wurde er 3 Tage lang in die Notaufnahme gebracht. Als er nach Hause zurückkam, verpasste er trotzdem nie das Tahajjud-Gebet. Eines Tages kam er vom Krankenhaus nach Hause, verrichtete das Fajr-Gebet und ging wieder ins Büro. Selbst als er vom Krankenhaus kam, verrichtete er das Fajr und ging ins Büro. Als man ihn einmal davon abhielt, sagte er, das ist die Aufgabe eines Waqf für Sindigis, deswegen haltet mich nicht auf. Sein Sohn Nasser Islam, der Murabi Islam ist, berichtet: Seitdem ich denken kann, habe ich gesehen, dass mein Vater das Tahajjud-Gebet verrichtet. In ihm habe ich den höchsten Rang der Gehorsamkeit gesehen. Jedes Jamati, Amtsinhaber, ob groß oder klein, ihn hat er sehr Respekt gezeigt. Täglich Sadqa zu geben, war etwas Normales für ihn. Er war sehr kontaktfreudig. Er hatte eine große Leidenschaft für das Tabligh. Sagt er, seine Wenigkeit hat seinen Vater zum Gebet gehend, auf dem Rückweg oder beim Spaziergang morgens, während einer Reise in Afrika oder in einem Hotel sitzend, während des Essens oder wenn er irgendwo in einem Wartezimmer saß, im Wartezimmer während des Wartens, sei es mit Polizeibeamten oder Militäroffizieren, wenn immer er traf, er ließ keine Gelegenheit zu Tabligh entgehen. Und wenn er irgendwo eine Person erblickte, dann sagten wir immer, dass unser Vater diesen Mann nun gesehen hat, er wird diesen nicht in Ruhe lassen, bis er Tabligh gemacht hat. Dann sagt ein Sohn von ihm, unser Vater sagte,
dass in Afrika viele Komplikationen bezüglich Tabligh auftraten. Er betete sehr viel, verrichtete Tahajjud, als er in der Niederwerfung hörte: In meiner Natur gibt es keine Veranlagung zum Scheitern. Er sagt, dass am nächsten Tag die Hindernisse bezüglich Tabligh beseitigt wurden. Jedenfalls haben viele Menschen über seine Ereignisse geschrieben und jeder Einzelne hat geschrieben, dass er ein geselliger, demütiger, vielbetender Mensch war, mit einer festen Bindung zum Khilafat und ein sehr großes Gottesvertrauen hatte. Möge Allah ihm vergeben und ihm gegenüber gnädig sein und seinen Rang erhöhen und möge er seinen Kindern ermöglichen, seine Tugenden aufrecht zu erhalten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر